mit dem FASD. Ich arbeite als Heilerziehungspfleger in einem Wohnheim für Menschen mit Beeinträchtigungen im Schichtsystem. Heißt, ich arbeite entweder in der Früh- oder in dem Spätdienst. Mein Tagesplan richtet sich ganz nach meinem Dienstplan. Meine Morgenroutine ist für mich das Wichtigste vom Tag. Und das spielt es auch keine Rolle für mich, ob ich Früh- oder Spätdienst habe. Denn für mich ist das Schminken und das Styling ein Muss. Und so stehe ich dann prinzipiell immer früher auf, sodass ich dann ganz in Ruhe mich fertig machen kann. Mein Frühdienst fängt um 6:30 Uhr an, sodass ich dann direkt zur Arbeit fahre. Wenn ich Spätdienst habe, fange ich meinen Tag mit einem ganz gemütlichen Frühstück an und mache dabei meinen Tagesplan. Der Plan besteht meist von Aufgaben vom Haushalt oder Besorgungen machen, die man sonst nicht schafft. Wenn ich meinen Haushalt mache, habe ich keinen wirklichen Plan. Ich mache immer das, worauf ich Lust habe. Solange am Ende der ganze Haushalt geschmissen ist, ist es mir tatsächlich egal, mit was und wie ich es gemacht habe. Ich bin ein spontaner Mensch, der keine Struktur braucht, denn Struktur nervt mich, eher anstatt sie helfen tut. Bei mir muss alles ganz entspannt passieren, ohne großartige Planungen im Voraus. Nur wenn ich weiß, dass ich Besuch bekomme, dann mache ich mir schon meinen Plan, um dann auch wirklich alles termingerecht fertig zu bekommen. Besuch ist für mich nicht nur Besuch, sondern gleichzeitig präsentiere ich ja dann auch meine Wohnung und das muss dann schon passen. Und es soll nicht unordentlich aussehen. Wenn ich nicht gerade arbeite oder Haushalt mache oder ähnliches, dann verbringe ich meine restliche Zeit mit meinem Sporttischtennis oder mit meinem Freund. Da wir zusammen unseren Sport lieben, verbringen wir auch oft gemeinsam die Zeit in der Tischtennishalle. Unter anderem liebe ich auch das Shoppen und sich einfach mit Freunden treffen. Also ihr merkt, ich lebe ein ganz normales Leben, ohne Einschränkungen oder dergleichen. Nur weil ich das FASD habe und es oft heißt, FASD gleich behindert und dass man nichts schafft im Leben, kann ich trotzdem ein normales Leben führen. Also, versucht euch nicht an die Vorurteile zu halten, sondern versucht euer eigenes Leben zu führen. Legt eure eigenen Steine so hin, wie ihr sie gerne haben möchtet. Denn dann könnt ihr auch ein normales, unbestimmtes Leben führen. Warum bin ich Heilerziehungspfleger geworden? Ganz einfach. Ich möchte in meinem Berufsleben was erreichen. Und zwar, dass all meine Klienten ein glückliches, unbeschwertes Leben führen können, ohne immer ausgegrenzt zu werden, nur weil die Gesellschaft der Meinung ist, diese Menschen passen nicht in unser System. Ich möchte durch meine Arbeit dieses Schubladendenken vieler Menschen minimieren oder im besten Falle abschaffen. Wie erreiche ich dieses Ziel? Dieses Ziel, was ich mir selbst gegeben habe, ist sehr hoch. Aber ich bin ja nicht Heilerziehungspfleger geworden, um alles so zu lassen, wie es ist. Nein, sondern ich möchte durch meine individuelle Arbeit mit meinen Klienten schaffen, dass sie jeden Tag, wie du und ich, leben können, ohne all die Vorurteile. Ich arbeite im ambulanten Bereich. Das heißt, ich betreue meine Klienten ganz individuell, wie sie es benötigen. Ich habe keine festen Arbeitszeiten. Dies macht es nicht immer einfach. Ich bekomme immer Ende der Woche meinen Dienstplan und ich setze mich dann am Wochenende hin und plane selbstständig meine Arbeitswoche. Mir ist es unglaublich wichtig, am Sonntagabend zu wissen, wie meine Arbeitswoche aussieht. Das ist meine eigene Struktur, die ich brauche. Natürlich kann sich kurzfristig was ändern, dann muss ich handeln und umplanen. Was brauche ich noch, um gut arbeiten zu können? Mir ist mein eigener Schlafrhythmus extrem wichtig. Deswegen achte ich immer darauf, zur selben Uhrzeit möglichst ins Bett zu gehen. Dann brauche ich noch meinen Sport. Ich spiele leidenschaftlich gern Fußball und das tut mir unglaublich gut.
Da kann ich all den Stress vom Tag einfach vergessen und mich voll und ganz auspowern. Dann gehöre ich nicht zu den Menschen, die morgens Kaffee trinken, sondern meine Droge ist die Cola. Meine Morgenroutine beginnt oft mit einer Cola und dann starte ich in den Tag.